Die Rallye in Australien führt über die Schotterpisten von New South Wales. Los. Über Brücke, Verengung. Vorsicht, 100. Links 3. Dann rechts 4 und links 3. Vorsicht, rechts 2, sehr lang, unter Brücke, Handbremse. Rechts 4, lang. Rechts 3 und 60, links 3. Dann rechts 3, in links 3 und links 3, 80, links 2. Links 4, in rechts 2, Handbremse, auf Asphalt. Links 4, dann rechts 4. 60, Bodenwelle, öffnet sich, 150. Vorsicht, links 3, in rechts 3. Rechts 4 und 80. Dann rechts 6, in links 4, 100. Mittig halten. Vorsicht, rechts 2, auf Schotter. Dann links 3 und 40, Abzweigung rechts 8. Und links 2, rechts 5, scharfe Kurve 3, in rechts 5. Dann links 5, in rechts 6, mittig halten. Über Brücke, 40, links 5. Dann rechts 4 und 60, rechts 4 und rechts 3, links 3, in rechts 3. Dann rechts 2. Fahrnadel links, Handbremse. Rechts 6 und links 6. Und Fahrnadel rechts, Handbremse. 40. Fahrnadel links, Handbremse. 40. Rechts 3, in links 3. Und rechts 4. Links 4. 40. Rechts 5. 80. Rechts 5, in links 3. Verengung. Rechts 3, in Haarnadel links. Handbremse. Haarnadel rechts. Handbremse. Links 3, in rechts 4. Vorsicht. Links 2, dann rechts 3, links 3, in rechts 2, dann Haarnadel links, Handbremse. Rechts 3, 300, öffnet sich, Ziel. Los. Rechts 3 und links 5. In rechts 4, dann Haarnadel links, Handbremse. In rechts 3, lang. Scharfe Kurve 4, in rechts 3. Links 4, dann links 3, in rechts 3, links 3 und 40, durch Wasser. Rechts 4, in links 4, Abhang außen. Dann links 6, in rechts 6, Verengung. Dann links 3 und rechts 4, sehr lang. Und 40, dann links 6, sehr lang, Bodenwelle und rechts 5, lang. Vorsicht, und 60, links 3, in rechts 3, lang. Dann links 4, scharfe Kurve, links 5, in rechts 5. Links 3 und 40, rechts 3, links 5 und 60, Sprung, links 3, rechts 3, Vorsicht, links 2, scharfe Kurve 2. Dann links 2 und rechts 2. Links 4, 100. Pütze, mittig halten. Rechts 4, dann links 3. Rechts 3, in rechts 3 und Haarnadel rechts, Handbremse. Rechts 3 und Haarnadel links, Handbremse. Rechts 4 und 40, rechts 4, in links 5, über Brücke. Dann rechts 4. Vorsicht, Sprung. Vorsicht, links 3, lang. Dann rechts 3, in links 3, über Brücke. Und 60, öffnet sich. Und links 3, in rechts 2, öffnet sich. 60. Und Sprung, Pütze. Vorsicht, links 3, 300, öffnet sich. Vorsicht, links 2, in rechts 2. Dann links 2, in rechts 2 und links 2, dann rechts 2 und links 4. Rechts 3 und Haarnadel links, Handbremse. Haarnadel rechts, Handbremse, in links 6, öffnet sich 4, dann links 5. 40, links 6, Ziel. Los! Links 3, über Brücke und rechts 3, in links 2, links 3, in Haarnadel rechts, Handbremse, dann links 3 und 40, Haarnadel rechts, Handbremse, links 2, dann links 2, in rechts 2, links 3, öffnet sich, 60, Pfütze, Vorsicht, rechts 2, 40, links 3 und rechts 3, in Haarnadel links, Handbremse und Haarnadel rechts, Handbremse, links 3, Verengung, dann rechts 3, 100, Sprung, rechts 4 und links 4, dann rechts 3, Verengung. In links 4 und rechts 4, öffnet sich 4, lang, links 3, lang. In rechts 4, 100, öffnet sich und rechts 4, sehr lang, in links 4, Verengung, in rechts 3, 40, links 3, scharfe Kurve. Scharfe Kurve 3, dann rechts 3, 40 und rechts 3, dann rechts 3, scharfe Kurve 3, Vorsicht, durch Wasser, Abzweigung links abbiegen, in rechts 4, lang, 100, rechts 6 und links 5, dann rechts 6, sehr lang, Bäume aus. Links 5, in rechts 5, mittig halten. Vorsicht, links 4, in rechts 4, lang, Abzweigung links abbiegen. Pfütze, links 4 und rechts 4, Vorsicht, scharfe Kurve 2, links 4, scharfe Kurve 3, rutschig, dann rechts 4, 300, über Brücke, Verengung. Vorsicht, 100, links 3, dann rechts 4 und links 3, Vorsicht, rechts 2, Sehr lang, unter Brücke, abbremsen. Rechts 4, dann rechts 4. Rechts 3 und 60, kürzen, links 3, dann rechts 3, in links 3 und links 2, das war riskant. Geschafft. Jetzt, los, los! 100. Mittig halten. Kürzen. 40. Rechts 3, dann links 3. Rechts 3, in rechts 3 und Haarnadel rechts, Handbremse und Haarnadel links, Handbremse. Rechts 3 und Haarnadel links, Handbremse. Rechts 3 und 40, rechts 3, in links 4, über Brücke. Dann rechts 3, Vorsicht, Sprung, in rechts 3, links 3, in links 3. Dann rechts 2 und Haarnadel links, Handbremse. Rechts 3, öffnet sich. Und 60, links 4, Verengung, in rechts 6, rechts 3 und Haarnadel links, Handbremse. Dann rechts 4, in rechts 2, links 3 und rechts 2. Öffnet sich, 60. Und Sprung, wow, Vorsicht, 100. Links 3. Öffnet sich. Vorsicht, 150. Links 2, in rechts 2. Dann links 2, in rechts 2. Und links 2, in rechts 2. Dann links 4, rechts 3 und Haarnadel links, Handbremse. Haarnadel rechts, Handbremse, in links 6, öffnet sich 4, dann links 5, 40, links 6, rechts 3, links 3, dann rechts 3 und links 3. Haarnadel rechts, Handbremse. Haarnadel links, Handbremse. Rechts 6, Verengung, in links 6. Haarnadel rechts, Handbremse. Und 40, dann Haarnadel links, Handbremse. 60, links 4, dann rechts 3, dann links 3, hinter Barriere, öffnet sich. 100, links 5, in rechts 6, mittig halten, Vorsicht, Bodenwelle, 60, links 3, in rechts 4, 40, rechts 3, Abzweigung links 8, Handbremse, auf Asphalt, 300, öffnet sich. 60, Vorsicht, rechts 4, in links 5, lang, 40, in links 3, dann links 2, öffnet sich 3, alles klar? 3, links 2. Links 4, in rechts 2, auf Asphalt. Links 4, dann rechts 4. 60, Bodenwelle. Vorsicht, links 3, in rechts 3. Rechts 4 und 80. Dann rechts 6, in links 4. 100. Mittig halten. Vorsicht. Rechts 2, auf Schotter. Dann links 3 und 40, links 4, dann rechts 5. In rechts 5, hinter Baum. Vorsicht, rutschig. Rechts 2, Zaun außen. Links 3, in rechts 3. Dann rechts 2. Haarnadel links, Handbremse. Rechts 6, in links 6. Und Haarnadel rechts, Handbremse. 40, Haarnadel links, Handbremse. 40, rechts 3, in links 3 und 60, rechts 3. 40, links 4 und 60, rechts 5. 80, rechts 5, in links 3, Verengung, rechts 3, in Haarnadel links, Handbremse, Haarnadel rechts, Handbremse. Links 3, in rechts 4. Vorsicht, links 2, dann rechts 3, links 3, in rechts 2, dann Haarnadel links, Handbremse. Wow! Vorsicht, rechts 3, Pfütze. Mittig halten. Vorsicht, Sprung. Vorsicht, links 2, dann rechts 3. 80, öffnet sich, über Brücke und rechts 3 und links 4, sehr eng, dann rechts 3, in rechts 3, 60. Vorsicht, Sprung. Links 3, lang, über Brücke und rechts 4, in links 3, links 4, in Haarnadel rechts, Handbremse. Dann links 3 und 40, Haarnadel rechts, Handbremse. Links 2, dann links 3, in rechts 3, links 3, öffnet sich. 60, durch Wasser. Vorsicht, rechts 2, 40, links 3 und rechts 4, in Haarnadel links, Handbremse und Haarnadel rechts, Handbremse, links 3, lang, dann rechts 3, 80, Sprung, rechts 4 und links 4, dann rechts 5, dann rechts 4, lang, rutschig, in links 6 und rechts 6, öffnet sich 3, lang, links 3, lang, in rechts 5, 100, öffnet sich. Scharfe Kurve 4, in rechts 4, 40, links 3, sehr lang, rechts 3, in links 6 und rechts 3, lang. Scharfe Kurve 4, Vorsicht, 40, durch Wasser, 40, rechts 3, in links 3, öffnet sich 4, rechts 3, dann links 3, lang. Und rechts 5, in links 3, lang. Haarnadel rechts, Handbremse. Dann links 5, in rechts 5, links 3, 100. Mittig halten, öffnet sich. Und Sprung, Vorsicht, rechts 3, Verengung. 100. Mittig halten. Links 4 und rechts 5, Vorsicht. Scharfe Kurve 2, links 5, schließt. Wow. Los! Links 5, in rechts 4, rechts 3, dann links 3, lang. Rechts 5, Pfütze. Abzweigung rechts ab. Dann links 4, rechts 3, 60. Dann links 6, in rechts 6 und links 6, sehr lang, 300. Öffnet sich. Bodenwelle, scharfe Kurve 5, dann rechts 6, 100. Vorsicht, links 4, Abzweigung rechts ab. Durch Wasser, rechts 4, in links 4, dann links 6, in rechts 6, dann links 4 und rechts 4, sehr lang. Und 40, dann links 6, sehr lang, Bodenwelle und rechts 5, lang. Vorsicht, und 60, links 3, in rechts 3, lang. Dann links 4, scharfe Kurve, links 5, in rechts 5, links 3 und 40, rechts 3, links 5 und 80, Sprung, links 3, in rechts 3, Vorsicht, Schikane links rechts, dann links 3 und rechts 3, Ziel.